Perfektion! Ok, weiter! I am Perfektion! I am Perfektion! I am... Come on, come on! Also, heute spielen wir Peach vs. Browser! Ja! Also, also... Mein letztes Lied wird als speziellstes Lied sein und auch keine Werbung sein für euch, aber sehr geil! Wie sagt man so... Leider heil! Oh, Panzer! Ne, kennst du das nicht? Von wem es das? Wenn du glücklich bist, like dich! Wenn du nicht, dann bist dann bist du nicht glücklich oder so? Keine Ahnung, aber... Hier, Dorf Zickler! Das Dorf kennt doch jeder! Sehr schön! Like, wenn du Schokolade magst, wenn du es ignorierst, dann schmörst du in der Hölle, meinst du sowas? Ja, genau! Habe ich sogar am Let's Play erwähnt! Du glaubt, der Part kommt noch! Echt? Also, ich würde mal sagen, die Seite ist... Naja, ich bin zwar ein normaler Bürger, aber die Seite ist schon sehr rassistisch. Also, ich mag sowas nicht. Also, ich bin toleranter Mensch, aber... machen mich sehr lustig über sowas. Ja. Aber, ich mag sowas nicht. Es ist nicht schön, wenn man... wenn man... so intolerant ist. Ich finde, alle... alle müssten toleriert werden. Besonders hier Peachhorn... von Mario und Wario. Ich fahre dauer zu gegen den scheiß LKW! Naja, das ist kein Skill. Ich weiß. I am perfection! I am perfection! I am perfection! Also, mich wundert, ob meine Mutti noch nicht reinkam und mir den Arsch gesultert. Ja, wundert mich auch. Come on! Ach, das ist so ein goldener Pilz hier! Also, also... Also... Oh, die Autos, ne? Die stören so voll, ne? Also, ich fahre gegen gar keinen LKW, ne? Aber, aber die Autos, ne? Oh, ne, die ergern mich wie die Pest! Und die Pest war auch schon schlimm! Damals noch, ne? DDR! DDR! Ne, aber... Franz ist schon ein schöner Schatz! Ja, ein sehr süßer sogar! Ich kann nicht mehr lenken! Kannst du nicht mehr lenken? Gibt's hier rückwärts Gange? Ne, ne? Doch! C! Gedrückt halten! Hab ich! Ich kann nicht mehr vorwärts! Doch! Da! Ging noch! Ich kann nicht! Was? Ich kann nicht! Guck doch! Ja, ich seh das! Ah, du hast dich eben grad auch noch hinten bewegt! Da siehst du! Komm, ich warte auf dich, bis du fertig bist! Kannst du nicht mehr lenken? Ne! Echt nicht! Doch! Geh doch! Jetzt kommt Sheets! Ne, ich bin kein Cheater! Guck mal da! So jetzt! Geht wieder? I am perfection! Gut, komm, ich warte auf dich! I am perfection! Oh, toll! Schön gemacht! Also, also... Also, Franz... Über Franz lasse ich gar nichts kommen! Das ist mein Schatzi! Ah, schön! Wie nennt man unsere incorporation? FW-Coperation? Was? Welche incorporation denn? FW-Coperation? Also, es ist keine Werbung hier von... Also, es ist keine Werbung hier von... Hier, Umbrella-Coperation, hier wo die ganzen Müllfahnden sind, aber... Aber, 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 aber die... FW-Coperation, also mit der FW-Coperation, den würde ich mich nicht anlegen! Die haben schon eine ganz schöne Peach! Oh, ich glaube, ich muss mal gleich was zu essen holen, ey! Oh, du! Ich hab auch mein Essen hier! Wie nennt man das? Flüssigalkohol? Ich denk auch... Gibt's auch... Gibt's auch Trockenalkohol? Toastbrot! Buttertoast! Achso! Das ist auch süß! Ne, aber... Ne, ich bin zwar ein sozialer Mensch, aber... Mit Franz soll sich keiner verschärzen, also Franz ist schon mein Schatzi! Ja... Das stimmt! Zack! Zack! Oh, die LKWs, ne? Oh, ja! Vor allem... Du kannst ja noch so halb reinfahren, dann bist du so im LKW drin und dann... Gehst du erst hoch! Ja, das ist ausbehindert! Oder mit den Fragezeichen da noch, wo es so eine olle Lösung gibt da, ne? Die haupte ich noch selber hätte fahren! Was? Naja, hier, ich weiß nicht! Oh, oh! Oh, du hast gewonnen! Oh, oh! Also, ich glaub ich... Also... Also, also... Also, also... Also, also... Also, den nächsten Musikwunsch wird... Mac Franz... Ich muss mir den Wunsch sagen! So... Äh... Frappisch Snowland? Ja, welchen Musikwunsch möchtest du? Was? Musikwunsch? Ja! Warte, ich mach dir was an! Ich zeig dir was! Und dann können wir mal kurz Pause machen, ich muss mal pushen gehen und dann können wir noch mal weiter! Ja, äh, was denn? Wollen wir jetzt schnell Pause machen? In Hunde oder was zu essen und so? Ja, machen wir! Denn dann machen wir fünf Minuten Pause oder so! Fünf Minuten Pause, oder so! Also, bis gleich, Leute! Bis gleich, Ladies! So, Leute! Wieder da! Ich spiele jetzt weiter! Mit Wolfgang Petri! Im Hintergrund! G��는 dann Ssonst retro... Wollen wir keine Spur! Die Wohnung ist leer! Jetzt sitzt ich hier! Hier- HEHit die Händeнул... Bleibstate titles! Hier하죠! leih leij vematri! Ich geh kaputt! Und du bist wieder Cannot aktive dental! Also also... Also, Ladies and Girls... Ladies and Girls? Ladies and Boys? Also, ich verleg nächstes Jahr zum Helene Fischer Konzert. Ohne Flagg. Wo denn? Schwerin wahrscheinlich. Cool. Na, wahrscheinlich mag ich sogar ein Abonnenten-Treff. Denn die Hölle, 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 Wahnsinns, musst du mir in der Seele erfrieren. Das ist Wahnsinn. Meine Gefühle, fühle, fühle, fühle. Und bei Stolz. Müll, Müll, Sonne, Müll. Das ist, was ich, mich, barm tot. Aufsat tot. Ganz allein. Und vorne, von hinten und wieder von vorne. Irgendwo ist spät. Denn ich weiß, dass es um mich nicht geht. Ein Spiel deckt. Auf die Stadt. Meine Kneipen ab. Wo bist du? Wo bist du? Wandmann. Wahnsinn. Warum schickst du mich in die Hölle? Hölle, Alter, Hölle. Mein Salz. Meine Seele frieren. Das ist Wahnsinn. Von meinen Gefühlen. Und mit meinem Bier. Fühle, fühle, fühle. Fühle, fühle. Was mit Bier? Müll. Müll. Sonne, Müll. Dich. Ritte, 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 Feuer, Ritzen, Ritzen, Ritzen. Eui, Emo. Nein, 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 nein. Wienkolben fress, ey. Flockkirbe macht Laune. nicht nicht möglich und wenn ich zumindest die erweiter Kolmfresser oder was er der Näh die Klinik der Werner die Klobner weitermacht klein war und zu Tufel wir haben klein Tom und nicht aufgarten klar Erzähl uns mehr. Nee, du. Das wird zu klein. Das ist, was ich will. Oh, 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 jetzt wird, aber jetzt wird gefährlich. Wollen wir sagen, ich mach jetzt noch hier einen Flower Cup zu Ende und dann spüren wir Super Smash Bros. Jo, dann hol mir mal einen Schnaps. Jo, das wird Schoko-Mount. Ey! Was tut das? Nee, ich hab nicht mehr drückt. Hast du C gedrückt? Hast du mir nicht eingeschrieben nebenbei? Ich hab Y gedrückt. Y, dann passiert nichts. Oh, die kennen wir schon. Nee, das wird die nicht spielen, das wird die schon kennen. Ah, hier, die war so schnell, da haben wir gedacht, das geht ab hier wie sonst was. Nee, das ist sie nicht. Doch, das ist sie. 100, 500 ist immer noch zu wenig. Also, also, ich geb mir voll Gas. Auch mit meiner Bitch, Peach. Bitch, Peach. Bitch, Bitch, please. Peach, please. Bitch, please. Bitch, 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 patch, patch. Pity, patch, meinst du? Ja. Kennt ihr hier schon? Nee. Jetzt fragt mich echt ne Chica weg, bin, Alter. Mit kleinen Pisser in der Fresse. Also, hast du Lust, den ich dann nicht fand? Nee, glaub ich auch nicht. Nee, glaub ich war falsch rum. Steht auch bloß Reverse da. Scheiße, bei nur... Ist, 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 ist egal. Oder bin ich? Bin ich falsch rum? Wir haben schon abkürzungen. Wir haben bloß unten, unten lang gefahren. Wir, wir haben ne Abkürzungen genommen. Oh, ja. Scheiße, schon wieder in ne Kurve gelangt, äh, graben. Ja, war falsch rum. Hab jetzt eine, ich hab jetzt im Prinzip minus eins. Ach, dann nochmal. Oh, irgendwie ist mir schwindlig, gleich kotzig. Also, also... Also, wir haben's, wir haben's aufgenommen. Das ist schon mal was. Also, also lustig finde ich das nicht. Aber trotzdem hast du gelacht. Also, also, ich muss nämlich mal kurz gleich weglaufen. Ja, ist okay. Na. Ups. Leck. Oh, jetzt ist mir wirklich schlecht. Oh Gott. Nein. Jetzt musst du dir einreden, dass dir nicht schlecht ist. Oh, jetzt, jetzt. dreht sie alle. Oh, nee. Pazer bitte nicht. Ich fähr's noch kurz. Gut. So. Jetzt fink mal kurz ruhig, ich krieg grad keine Luft. Also, also. Oh. Aber spiel nebenbei. Ja, das ist immer wieder zu spohrend. Ey, ich ne, Ulu Schlag, alter. Gleich, gleich kommt wieder alles raus. Oh, ich hab bloß noch mal einen Schnaps getrunken. Ich überventilier auch grad hier. Echt? Na, hier im Spiel. Ach so. Trink nicht so viel. Ne, trink nicht so viel. Alter, ich muss mir echt zusammenreißen. Du schaffst ja. Oh, gleich glaube ich, bin ich wirklich weg. Oh, jetzt langsam kommt da. Das war nur kleiner. Das war ein Vorgeschmack auf, das, was noch kommt. Ah, weiterer Vorgeschmack. Oh, oh, gleich bin ich wirklich. Um gleich hier aufzudrinken. Lass alles raus. Also, also, Nuss hat nicht mehr Lust, ey. Oh, Mann. Nicht, Mann. Tja, bitte nicht. Also, also, Nuss hat keine Laune mehr. Also, ne? Im Graben. Ja, im Graben ist doof, ne? Also, warum alles so bunt sein muss, das kann ich nur echt nicht verstehen. Also, ich hör auf zu trinken, ich trinke nicht mehr. Heute oder insgesamt? Heute. Also. Wie alt warst du noch mal? 18. Achso, ja gut, dann ist ja alles gut. Plus, minus, null. Was, ne Aussage. Oh, ne, jetzt, jetzt geht mir grad wieder gut. Ja, das ist schön. Misch so heiß. Entweder ist das die Heizung oder ich. Sehr gute Aussage. Oh, aber auch untergefallen im Graben. Du auch gleich. Ne. Nicht mit mir. Nicht mit mir? Na, dann werde ich mal gucken. Nö. Oh, mir ist so kurz schlecht, ne? Bist auch untergefallen. Bist wieder schlecht? Oh, aber gewaltig. Oh, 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 oh. Pff. Also, wenn ich kurz weglaufe, kannst du weiter aufnehmen. Ja, ja, ist okay. Haben wir wenigstens drauf. Aber, aber ich koste vielleicht zwei, drei Stunden, aber das, oder? Ich spiel so lange weiter. Lange weiter. So, letzte Map für. Ich bin kurz weg. Oh, Gott. Ja, Leute. Wir warten dann kurz. Oder wir... Wir machen kurze Aufnahme, Pause, bis Panzer wieder da ist. Und dann... Dann spüren wir wieder weiter, oder? Kommt ihr da gerade wieder? Wenn, ich glaub nicht. Gut. Also, Leute. Bis gleich. So, Panzer geht's jetzt wieder ein bisschen besser. Ah, jo. Jetzt machen wir die letzte Mario Raceway. Und dann spüren wir Super Smash Bros. aus. Ach, gut getan. Kam viel raus? Kam viel raus? Nee. Okay. Ah. Was raus kam, war gut. Das ist schön. Oh, oh. Niau. Niau. Da hat er mich überwohnt. Niau. Niau.